Gefüllte Zucchetti mit Hackfleisch. Sehr fein. Was brauchen wir dazu? Genau, Zucchini natürlich, Hackfleisch, Reibkäse, nehme eine Zwiebel, Peperoni, ein bisschen Tomatenpüree, Olivenöl und heute nehmen wir Herdöpfelgewürz und Fleischgewürz. Freue mich drauf, bin gespannt. Super, bis nachher. Bis nachher. Und wir legen gleich mit der Zucchini los. Gut gespült, die schälen wir nicht. Einfach in die Mitte schneiden und jetzt bereite ich hier quasi Schiffli, könnte man so sagen. Da der Ort, wo die Füllung nachher reinkommt. Ja, es sieht nachher wirklich wie so eine Kanu aus. Ich nehme hier eine Gratinform, wo ich nur ein bisschen Olivenöl am Boden verteile. Schneide hier ein bisschen so, dass sie einigermaßen gerade sind. Kann ich hier gut die Olivenöl verteilen. Also so bleiben sie so, oder sie kippen nicht auf der Seite. Ein bisschen Herdöpfelgewürz und ein bisschen Olivenöl. Aber ich will nur nicht, dass diese Oberfläche hier austrocknet. Ich kann auch gleich ein bisschen Olivenöl hier in die Pfanne tun. Zucchini kommen jetzt kurz in den Ofen, solange wir hier die Füllung vorbereiten. Dann können sie schon vorbacken. Den Ofen habe ich natürlich schon vorgeheizt. Das hier schneide ich alles schön und gebe nachher zu dem Fleisch zusammen. Können wir jetzt Zwiebel schneiden. Olivenöl ist heiß, Zwiebel kommt rein. Schön, dass überall Olivenöl reinkommt. Wenn man auch die anderen Videos gesehen hat, weiß man jetzt, wie man wunderschön Peperoni schneiden soll. So, Zwiebel fängt an schön goldig zu werden. Das Hackfleisch jetzt dazu. Kurz so auseinandernehmen, da kann ich gut wirklich so drücken. Lassen nur kurz anbraten, wirklich nicht zu lang. Nehmen wir Fleischgewürz jetzt für das Fleisch. Darf nicht vergessen, das Ganze wird nachher noch im Ofen überbacken. Dann brate ich hier nicht allzu fest ein, dass das Fleisch auch zu trocken wird. Und jetzt gebe ich schon die Zucchini in die Mitte von der Zucchini war. Ein bisschen Tomatenpüree dazu. Ich kann, glaub, schon doch ein bisschen mehr Gewürze dazu geben. Gebe ich gleich so über die Tomatenpüree. Habe jetzt da ein bisschen Herdöpfelgewürz genommen. Gebe jetzt die Peperoni. Sieht das schon schön aus. Super, Füllung ist fertig. Nehmen wir die Zucchini aus dem Ofen. Ich muss nur noch diese Füllung in die Zucchini verteilen. Jetzt, wenn man gern hat, ein bisschen Käse oben drauf. Das mache ich nochmal in den Ofen, bis der Käse schön aufgeschmolzen hat. Zucchini ein bisschen weiter gebacken ist und dann schauen wir wieder zusammen und können schon probieren. Ich würde sagen, am besten holen wir den Städi und können gleich probieren, oder? Hey, ist parat. Sieht ja mega fein aus. Kann man probieren? Unbedingt. Dafür sind sie da. Frisch Vorsichtig, aber nur aus der Gratinform Müsst ihr weggenommen. anschauen. Sieht fantastisch aus. Bin auch schon parat da. Also ich komme gern zu dir essen. Es ist immer fein. Das ist schön. Aber ich komme zu dir kochen, musst gar nicht zu mir, weißt du, wie Fantastisch, praktisch. Oder? Vorsicht. Mm. Jetzt kannst du reden, ich kann probieren. Saftig. Ui. Das Hackfleisch perfekt. Auch sehr gut gewürzt. Der Käse macht auch noch eine Note und Peperoni, die drauf ist. Ist nicht nur für die Farbe, gell? Es gibt auch noch Geschmack. Exzellent. Ui. Wird aber Muss nicht gegessen aufpassen, es ist werden. ein bisschen warm. Sehr gut. Es gibt Leute, die essen oder reden mit vollem Mund, der Städi gehört auch dazu. Patricia tut immer zuerst schön käuen, abschlucken und dann wieder reden. Was meinst du? Ich finde es sehr fein. Sehr gut. Sehr fein. Danke vielmals. Sehr gut. gerne. Bis nächstes Mal. Ciao, ciao.